heraus, was du über Nikki. So, wie schaut denn aus mit de Skillpunkte? Da haben wir jetzt 500 Punkte gekriegt. Und die investieren wir. En Sprengwiderstand, den haben wir schon. Sprengmeister. Erhöht die Tragkapazität für Sprengstoffe. Verbesserter Fokus. Nimm ich, ja. Wobei, den Fokus haben wir bisher noch nicht benutzt. Racine. Mal sehen, wo das ist. Hab dich, Robert Racine. Der Robert Racine. Gangversteck. Verbrechen erkannt. Nee, Mann. Wir fahren da um. So, morgen kommen wir wieder nicht vorwärts, wie meistens. Bekanntermaßen trödel ich gern rum. Robert, ich komme. Und zieh das Fell über die Ohren. Erhebt euch, Bürger, kämpft für eure Privatsphäre, kämpft, damit die Stadt nicht in die Hände von Terroristen fällt. Seien Sie gewarnt, Mister Rushmore. Machen Sie die Stadt zur Ja, Mann, mach Platz. Über das Auto. Darf das? Die zerbrechliche Ware. Wo? Da vorn? Aha, der Racine. Ich glaub, das ist eine größere Nummer. Hier wurde einer von Damien angeheuert. Robert Racine. Ich fange mit dem Besitzer an und arbeite mich nach unten. Bleib cool, nicht den Kopf verlieren. Und wieder mal muss ich den Zugangscode finden, wie meistens. Ein Dauerzustand erinnert. Pass auf, Granaten. 15 Köder, muss langen. Grüß Gott, wie schaut denn aus? Kein Schwein daheim? Der Hampton. Du, warte mal. Halluzinationen. Aha. Vergeht dann bald, wenn ich ihn erwisch. Ein Aufzug. Ich such allerdings den Code. Der kann die depperte Verstärkung rufen. Oh, schau mal. Der wollt mir den Arsch ausspionieren. Baby, ich komme. Das is der Schaltkasten. Wie schaut's denn aus? Sniper? Net gut, oder? Soll ich? Soll ich nicht? Lieber nicht. Ja, und, Mann? Hat du en Code? Aa net, oder? So, jetzt gehn mer. Oh. Do drum. Wobei. Do moan ich, komm ich gar net erfi. Er könnt, also do is er. Hey, Jemo. Der Woods. Professioneller Soldat. Aber mit dem Knüppel hab ich klar gekriegt. Aufteilen, los! Scheiße, Junge! Wir brauchen Hilfe! Er braucht Hilfe. Geht klar. Bin fort. Oh Gott, was da los is. Ja, Kumpel. Hey, schick noch ein paar Jungs her. Bin dran. Du hast dich heute mit dem Falschen angelegt. Ah, im Ernst? Im Ernst? Hey, Jemo, wie der springen kann. Der Typ mit dem Code. Was ist das? Do is er. Und jetzt muss ich grad das Büro do suchen. Und die befindet sich. Irgendwo do drin. Do, wo die Toten rumliegen. Wobei, do is. So, mir gehen do zu. Mir haben ein Leichenproblem. Chemische Komponenten. Audiolog. Monate in der Reha. Aber jetzt steht es fest. Der Arzt meint, dass mein Bein nicht mehr heilt. Ich werde mein Leben lang am Stock gehen. Vielleicht sogar im Rollstuhl sitzen. Diese Schweine haben mich verkrüppelt. Sie wollten mich warnen, mich in ein neues Leben auf Bermuda scheuchen. Aha, haben wir schon. Nichts. Der Computer. Ich hack die Kameras durch den Computer. Blick darauf geworfen hat. Die haben mich nicht abgeschreckt. So, die AK-47 brauch ich die nicht, oder? Mich erst richtig heiß gemacht. Hab ich e Knarre. Wir hacken. Robert. Schön, dich zu sehen. Legst du mich aufs Kreuz, Mann? Ich hab die Pierce-Frau gebracht. Die Frau, ja. Aber ich sagte doch, lass das Kind in Ruhe. Glaubst du, ich bezahle dir mehr? Du machst alles komplizierter. Wer ist da hinter mir her? Hast du den geschickt? Hab ihn nicht geschickt. Aber ich hätte dich wohl vor Aiden warnen sollen. Du musst mir helfen, oder ich sag ihm alles, was ich weiß. Und genau deshalb weißt du nichts. Er wird nicht erfreut sein, wenn er das rausfindet. Scheiße, Mann, und jetzt? Gib dir Mühe. Viel Glück. Du verdammter Wichser. Dich lass ich nicht entkommen. Scheiße. Wartet, Leute! Come on, aus dem Fenster. Nicht entkommen lassen. Wo is er denn? Aha, der wart schon auf mich. Jetzt hätt mich fast der gepanzerte Soldat zur Strecke gebracht. Der Typ hat mich schon aufgelauert. Hallo? Schicken Sie endlich jemanden hier raus, okay? Wird gemacht. Johnny, worauf wartest du denn? Komm, seine Karre, mach schon! Oh Gott, diese Deppen. Gib Gas und ramm ihn! Er ist ausgestiegen. Bleibt an ihm dran. Sehr fix. Ja, muss ich den Deppen da schlagen oder darf ich zusammenfahren? Von der Straße! Die hat zerbröselt. Komm schon! Die Scheißkarre ist hin! Schirm, Nico. Parkour-Profi. Das wird ihm den Tag versauen! Ramm seine Karre, mach schon! Scheiße. Er kommt von der Seite. Ich stoße ihn von der Straße. Den ramm ich von der Straße. Ach so, hat eh gelangt. Hätt ich gemeint, den muss ich niederknüppeln. Ich fahr in ihn rein. Na, Freunde. Sind meine Fans oder wie? Gib Gas und ramm ihn! Kommen noch ein paar Leute? Sie springen dumm, ne, schön. Ramm ihn! Die Brücke. Scheiße, Eigentor. Aber drüber bin ich. Sieht ihn jemand? Das bringt hier nichts. Hab echt noch Besseres zu tun. Ja gut, Männer, wir haben's. Verarsch mich nicht, Aiden. War ich nicht deutlich genug? Lass die Finger von Jackson. Ja, was das angeht, ein Angestellter war etwas übereifrig. Dein Neffe ist nicht auf meinem Radar. Aber wenn du wieder eigene Wege gehst. Hol meine Schwester ans Handy. Hör mal. Glaubst du, du hättest hier was zu sagen? Du sprichst mit Nikki, sobald du etwas Nützliches für mich hast. Folge der IP-Adresse und wir reden. Im Moment verschwendest du nur Zeit. Okay, Leute, das war die zerbrechliche Ware. Hammer geschafft. Und jetzt hausi. Aha. Damien kennt mich zu gut. Was hammer do? Im Motel. Und do hammer die Kampagne. Was is dann do rum? Wir könnt aber, wie schaut dann aus mit dem Fixauftrag? Der Verbrecherkonvoi. Die Geisterjagd. Was is dann do? Ich schau mal noch. Weiß genau, wie ich reagiere. Zur Abwechslung eine Geisterjagd. Eine ganze Weile planen. Wenn ich zum Ghostbuster. Zu weit. Er wird Nicky was antun, wenn er nicht bekommt, was er will. Okay, fürs Erste werde ich mitspielen. Ich folge dieser IP-Adresse. Aber ich werde ihn irgendwie erwischen.